Willkommen hier bei iPhone Demolution Part 3 Wie ihr seht fahre ich jetzt hier über mein iPhone Weil Apple ist einfach nur schwul Das geht einfach immer die ganze Zeit kaputt Und ich mach einfach Apple kaputt Lebt noch, fahr nochmal drüber Lebt immer noch Hahahaha Ja, was für ein Dinderpähne bist du alter